Mir fehlen die Worte. Mal wieder ein Meme-Review. Nur ein bisschen geklauter, weil wir uns jetzt eine Meme-Art angucken, und zwar von GTA 5. Das wird immer relativ variiert. Ihr werdet gleich sehen, wie es variiert ist. Ultimate Compilation. Ranked gets roasted by literally everyone. Das ist doch einfach mal Schock. Komm, einfach mal rein, Alter. Ich bin mal gespannt, was da jetzt auf uns zukommt. Ein paar Sekunden später. Junge. What? Junge. Mir fehlen die Worte. Das Ding ist, Mario guckt dir nicht in die Augen. Das finde ich schon ein bisschen unhöflich. Ich glaube, Mario würde dir ganz tief in die Augen schauen und dich paralysieren. Die Legende! DJ. Big Smoke, Alter. So, ihr Legenden, herzlich willkommen zum ersten Phoenix-Quiz. Die heutige Frage lautet, was hat Phoenix wohl zu Big Smoke zu sagen? A. Den kenne ich aus GTA San Andreas. Gute Zeiten. B. Seine fette Bestellung hat Legendenstatus erreicht. C. Woher ist er nochmal? Oder D. Big Smoke, der smoked richtig big. Der smoked richtig big. Listen to me. I gotta be honest with you. You gotta check yourself and stay cool. You on the other hand have a dietary problem. Motherfuckers. Wall Street for life. CJ. What you scared of? You already a dumb moron. Fool. Did I, if you kissed your sister, say what? What? Ey, aber jetzt mal ohne Witz. Da darf er da irgendwie recht. Oh, Rollentausch! Also, dass er auch ein Botenschild macht, die Sache auch noch viel authentischer. Ariel! You must like spending time with me as much as I like spending it with you. I so want to introduce you to Doc and all the seven dwarfs. Goodbye! Das ist einfach nur freundlich, Alter. Ja, Digga, die Legenden werden wiedererlebt. Was denkt ihr, hat er gesagt? Frank hat aber auch mit jedem Beef, fällt mir gerade auf, Alter. Holy. Sorry, Detective, about me. You, I see you at work. You racist piece of shit. You ever call me Pelican again, I'll fucking kill you. Oh, Ronald McDonald hat echt Bock. I didn't ask for your fucking help. Shut the fuck up. Get the fuck out of the way. Thank you. Och, Ronny, du altes Sponny, ey. Das sieht eher aus wie ein Exorzismus. Mein Lieblingscharakter in dem gesamten Spiel. Sei nicht böse auf mich, weil ich gut aussehen bin. Wenn du diese Sch*** auf deinem Kopf loswirst, werden die Mädchen vielleicht anfangen, auf deinem Schwanz zu sitzen. Junge. Digga, die deutsche Übersetzung ist ja mal einfach nur köstlich, Alter. Sie klingt so komplett korrekt. Das sind ja eigentlich so ein richtiger Assi-Slang, wie die halt miteinander reden. Oder afroamerikanisches Englisch halt. Also halt eher so der Straßenslang. Überlegt euch mal, ein formaler Beamter in dem Amt, der sich keine Beleidigung erlauben darf, der kommt genauso an und redet genauso mit euch. Sei nicht böse auf mich, weil ich gut aussehend bin.